Sonja Abend kehrt in alten Garten, Sonjas Leben, blaue Stille, wilder Vögel, Wanderfahrten, kahler Baum in Herbst und Stille. Sonnenblume, sanft geneigte, über Sonjas weißes Leben, Wunderrote, nie gezeigte, lässt in dunklen Zimmern leben. Wo die blauen Glocken läuten, Sonjas Schritt und sanfte Stille, Sterbentier grüßt im Entgleiten, kahler Baum in Herbst und Stille. Sonne alter Tage leuchtet, über Sonjas weiße Brauen, Schnee, der ihre Wangen feuchtet, und die Wildnis ihrer Brauen. Untertitelung des ZDF, 2020